Okay, jetzt hör mal zu, Digga. Warum sollte man nie Cola und Bier gleichzeitig trinken? Was denkst du? Ey, das... Weil man Cola biert! Okay, Chat. Wie mutet man Leute in... War schon gut, oder? Alright. So, zack. Boom, boom. Alright. Ein Gegner in Deutsch. Okay, du kommst aus NRW. Okay, alles klar. Nein, komm ich auch nicht. Niedersachsen, aber wo? Okay, gut. Okay, Hannover. Jawoll, Junge. Der Moment, wenn man dachte, es kann nicht noch schlimmer werden. Du hörst dich irgendwie so ein bisschen an wie Revi. Okay, okay, Dude. Alright, Digga. Ist jetzt... Okay, Digga. Okay, Junge. Holy Shit, Dude. Irgendwo ist ne fucking Grenze, Alter. WTF. Okay, Digga, pass auf. Wir können miteinander reden, aber sag nie wieder, dass ich mich anhör wie Revi. Okay. Okay, Deal. War ein bisschen wie Primex. Alles klar, perfekt Digga. Hat mich gefreut.